Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Let's Play. Let's Play Together Minecraft Part 7 von Green Ray Gaming. Da hat sich zusammen mit dem DeathRay 6 oder alias Bobby Hallo miteinander. Begrüßen wir euch jetzt hier in unserer Welt. Wir haben jetzt einige neue Sachen gemacht. Wir sind ein bisschen Holzfarmen da haben wir ein bisschen Holz und da ein bisschen Kisten, da ist Baumaterial zum Beispiel und da ist so Nahrungsmittelzeug und so und da innen ist so, okay. Da innen ist so Bullshit, wo man nie kann zuordnen. Da muss ich jetzt noch ein bisschen ändern, so. Voll. Und da sind Werkzeuge und so. Kannst du mir noch ein bisschen Holz geben, oder wieso? Ah, da hat's Ja, noch. Ich hatte den 64er Stack da. Und da haben wir es noch ein bisschen übersichtlicher gemacht mit den Öfen. Was ist jetzt da hin? Ah, Sand. Tun wir die Öfen da auch noch über? Würde ich sagen. Ja, ist gut. Und da hat es viel Kohle gehabt. Und was wollen wir nachher machen? Getreideding oder was? Gerade gleichzeitig fast. Ah, wenn wir nicht zuerst mit Minen runtergehen, weitermachen. Ah, Wollen wir nächstes voll, Mal- ja voll, wir sind ja in der Mine gewesen. Aber jetzt auch während wir dort unten wären, könnte doch das Getreide wachsen. Hä, wieso sind wir eigentlich hochgegangen? Wir haben Holz gebraucht für die Kiste. Ja, aber im Moment brauchen wir eh noch kein Ding, kein Brot. Wir haben ja noch genug. Ja, aber vielleicht weit für unsere Tierfarm, die es dann noch einmal gegeben. Aha, ja. Ja, oder... Ja schon, aber für da... Wieso sind wir echt ins Haus gegangen? Wir brauchen nochmal eine Kiste mit so wertvollem Zeug drin, weißt du? Hey, tun wir den Scheiß, tun wir den Ecke da raus machen? Weißt du, wenn ich... Wow. Ja, tut mir leid. Weißt du, was ich meine, oder so? Dass wir ein bisschen Platz haben für mehr Kisten. Nachher würde ich sagen, gehen wir in die Mine, ja. Aber schon krass, jetzt haben wir mega viele Parts voraus. Ja, am Wochenende geschwind 8 Parts oder so. Ja, voll. Und einer ist fang hochgeladen. Da langt es sicher für die ganze Woche. Und dann schauen wir, wahrscheinlich machen wir in der nächsten Woche wieder mehr. Dann können wir vielleicht auch noch mit dem Orange Ray zusammen. Ja, wenn der ja mal Zeit hat. Der braucht noch eine Übernahme. Wie nennen wir Also den? ich nehm- Hanswurst, oder? Nein, das ist fast klein. Ich nehme eine Kiste mit runter, oder zwei. Ja. Hey, die Kisten brauchen so viel Holz. Einer oder zwei. Und nehmen wir das Table mit runter, oder? Hast du eins? Ja, ich habe eins. Weißt du? Ah, gut. Und warte schnell, ich brauche noch ein paar Kisten. Ich habe zwei. Zum mit runternehmen. Ich brauche noch eine für da. Wo ist das Crafting Table? Da hast du. Ja, voll. Was ich wollte machen, genau, Kiste. Ach. So, dann machen wir noch Kisten für wertvolles Zeug. Da auch noch, nein, das ist zwar so blöd in der Aussicht, wenn wir da nachher Glas machen, oder? Ich muss da hinten. Und wir müssen jetzt Ja, wir vielleicht können ja dann noch weiter hinten begraben sonst. noch ein bisschen ausleuchten mit Fackeln oder so, weißt du? Ja, Pumpkins wäre schön. Jack-o'-lanterns. Jack-o'-lanterns, ja. Lanterns. Also, gehen wir Green mal. Lantern! Genau, da habe ich gemeint. Hey, da ist deine Fishing Rod, ja. Ja, die habe ich dort hier zum Essen. Und was macht Bauen und so da innen? Das hat nichts mit Lebensmitteln zu tun. Aber ja, ich lasse jetzt mal da in. Ja, so gehen wir am besten mal. Wir haben schon fast 5 Minuten gebraucht. Ja, das stimmt. Das ist mehr als 5 Minuten, wenn du es genau nimmst. Ich muss noch Zeug da lassen. Wo ich da nichts da? Keine Ahnung. Ich brauche noch Werkzeug. Ich habe 3 Stone Pickaxe und eine Eisen, Gut. aber ja. Ja, gehen wir. Ja. Und Ding habe ich auch dabei, Sticks und Cobblestone. Ich nicht, und ich habe alles. das Table dabei und 2 Eisen Pickaxe und ein Stein. Hoe. Wir müssen noch Hoes machen für unsere Farmen. Also, Hure. Hä? So Wooden Hoes. So Hure Ah, halt. da ist noch ein bisschen Kohle, warte. Du kannst ja schon mal runtergehen, Oh ich ja. gehe da noch schnell. Oh ja. Ja Leute, eigentlich haben wir noch, hat der MC Staff Club noch wollen mitmachen, aber es hat ein bisschen deftig gelegt. Bei ihm. Bei uns natürlich nicht. Kohle. Eisen. Riesenhöhle. Gut. Ich baue mal ein bisschen Kohlen ab. Bist du dort, wo wir gestern aufgehört Gestern. haben? Also, nein, Also nicht heute, gestern. also Das letzte Mal. das letzte Mal, ja. Nein, ich bin ein bisschen am anderen Letztes gelaufen. Also, schon irgendwo in der Nähe. Schon im Umkreis von 10 Kilometern, aber ich weiß nicht wo. Ich bin ein bisschen hintergelaufen und da hat es jetzt ein bisschen Kohle und so. Bobby. Ja, Hugo, ist gut. Hugo. Das Wasser. Da, hey, da. Oha. Wo alles voll Eisen haben. Ah, voll, da hinten alles ist noch voll. diese gehauen, die ich jetzt nicht abgebaut habe, aber komm. Egal. Da kommen wieder die spitzfindigen Kommentare von irgendwelchen Zuschauern, die sich darüber aufregen, dass man das Zeug nicht abgebaut hat. Und die Kommentare sind etwa 2 Wochen zu spät. Ja, das ist geil. Aber was viel schlimmer ist, wenn du so Zeug fragst, wenn du etwas nicht weißt oder so, und nachher schreiben es dir alle und du weißt es schon lange, oder? Ja. Schlimm, wenn du weißt, wenn man etwas geschafft hat oder so, und dann sagst du im Let's Play, ja, wie geht das und so, oder? What? Aber du bist einen Monat oder so, oder keine Ahnung, ein paar Wochen voraus mit dem Let's Play. Dann schreiben es dir nachher alle und du weißt es ja schon hure lang, oder? Wo bist du? Irgendwo in so einer Sackgasse am Ausräumen. Ich mach dich schon fertig. Dann können wir ja wieder Ich bin irgendwo da was beim treffen. Stein. Wo so ein Stein, Cobblestones mit einer Fackel dran. Ah ja, warte, ich kann mich schon zeigen. Jetzt bin ich da mit... Da bin ich da hin. Komm. Komm da hinten. Warte schnell, aber ich will die Kohle noch abbauen. Ist zwar ein bisschen riskant. Ja, okay, kommst du dann nachher, oder ich komm dann. Je nachdem, wer schneller ist. Ja, voll. Einer kommt eh zuerst, das ist halt so. Insider. Shit. Ich geh jetzt garantiert runter. Puh. Hab ich ja gesagt, okay, ich bin jetzt nicht abgefallen, aber fast. Ja, soll ich mal die erste Kiste da hinstellen? Ja, mach. Ja, ich bin da gerade fertig, also ja. Okay. Es hat recht viel Kohle Das da Kohle geht hinten. immer runter, weil ich es nicht kann nehmen, weil ich sonst runterfliege. Wir müssen da runtergehen nachher, dass ich das Kohle kann holen. Kohle kann holen. Hey, irgendjemand schreibt mir die ganze Zeit im Skype. Das ist sicher der Duff. Ja, nachgefragt gehabt. Schon. Ja. Wow. Hey, da hat's auch noch Eisen. Kommst du auch noch ein bisschen... Hä? Aha. Mhm. Das Weißt? ist ein bisschen verkehrt gewesen. Wenn ich da Eisen abbaue, geht's einfach runter. Ich muss da... Da oben hat's ja auch noch Höhle. Ich hab da grad noch einen Da ist eine Durchgang gefunden. Schlucht. Das ist voll der Canyon irgendwie, ein bisschen unterirdisch. Wir haben das Haus schon am richtigen Ort gebaut, hä? Oh ja. Und den Spawner haben wir ja auch noch gefunden, voll, das habe ich gar nicht dran gedacht. Dort, wo ich war, hat sie so einen Skelett-Spawner gehabt noch. Bei der Schöfli. Hey, da geht's noch ein bisschen rauf, im Fall. Weißt du noch, bei der Schöfli hat sie Aber so einen ja. Spawner gehabt. Da hinten Ich bin hat's fast Lava. gestorben. Das ist aber auch schon ein paar Parts her. Hey. Ja, wo gehen wir durch? Komm, kannst du mal da rüber? Ja. Zu Befehl, Def. Ah nein, du heisst ja Bobby. Ja, Hugo, Du komm. heisst ja Bobby. Komm Hugo, da oben, ist Hugo, gut. wohin? Wo bist du jetzt wieder hin? Da oben. Das ist geil weg. Gehen wir da hinten. Da gibt's wieder etwa 100 Gehen wir da Gänge. hinten, das ist geil. Wo? Nein, ist Sackgasse. Kommst du mal da oben? Ich bin oben an dir im Fall. Ich stehe ziemlich so oben an dir. Schau da oben. Schau mal oben. Oh, wie bist denn du Kommst du auch? gekommen? Ja, dort hinten, wo du herkommst, bin ich gekommen. Da unten jetzt. Hä? Da hinten. Ja, genau. Aber ich baue noch schnell Kohlen ab. Ja, ich habe da etwas zum Abbauen. Oh ja. Hey, der Part ist ja schon wieder fast vorbei. Also, nicht, ja, nicht ganz, aber. Da geht schnell. Ja. Es hat noch kein Monster gehabt. Hast du irgendetwas, Gar nicht. wo wir das letzte Mal runtergegangen sind, ist alles voll Keine Ahnung, gewesen. vielleicht weil wir schon recht viel ausgeleuchtet haben, der grosse Teil. Da hat's wieder viel Eisen. Ja, der könnte tief sein. Ich sehe nicht mal bis runter. Ja, du hast jetzt Da ist Sichtweite jetzt auch auf schon die Heine, weißt du? Ja, Ja. ich sehe bis runter, glaub. Aber er ist, glaub, schon recht tief. Also kommst du Warte mal. schnell, ich muss da runterkumpen. Einfach so aus Spass. Nein, es hat da noch Kohle, die ich abgebaut habe. Ja, okay, ich setze zuerst mal Kisten hin. Autsch. Aber da unten hat's eben noch... Wow. Da unten hat's eben noch mehr Dinge. Wo soll ich sie hin? Da ist noch mehr Kohle. Und da hinten hat's noch mehr Kohle. Ah, Mann. Überall Kohle. Weiß nicht, Ja, die irgendwo in der Nähe vom Ausgang oder so. Also, wo wir so ein bisschen zentrale Position, weißt du. Ich bin ja, ist auch nicht gut. So ein bisschen sozialdemokratisch. Mann. Gut, ich setze sie da hin. Kannst du mal dein Zeug Ja, ich bringen? komme. So das Eisen und so halt. Kohle, Ja, vor allem Kohle. Eisen. Ja, so viel Kohle. Ja, jetzt fast zwei 64er abbauen. In dem Ich Sinn. nicht. Hey, das ist echt tief da hinten. Du hast da noch das Eisen liegen gelassen. Sag ich ja. Dort überall alles Eisen und... Jetzt haben wir auch wenigstens genug Kohle für ein bisschen Fackeln und so. Ja, zwar jetzt schon wieder fast keine mehr, aber... Dafür habe ich 15 Eisen geholt. Okay, ich möchte mal Da oben, oder hinten. was willst du? Ja, genau. Da ist im Fall schon ein Weg gewesen. Sie. Wenn du nicht willst, Ja, ich mache mir jetzt meine eigene. Und Eisen, jetzt? Kohle, Hä? Wo bist Canyon, jetzt du wieder hin? Wasser, Kohle. Dort, wo die Ah, da. Fackeln sind. Da tust du ein bisschen Kohle vergessen. Ja, noch nicht abbauen, ich laufe einfach mal ein bisschen durch. Gut, da ist Sackgasse zum Glück. Zum Glück. Okay, da ist noch ein zweiter Weg, habe ich noch nicht angeschaut. Wasser. Und ja, Kohle, Wasser. Viel Kohle. Hey, es hat überall so viel Kohle. Wir müssen halt mal ein bisschen tiefer runter irgendwie. Aber nur mit dem... Ja, wir könnten doch mal da oben fertig. Ja, Da ist sicher der machen wir da oben fertig, aber ja. Nein, eigentlich ist es so gut, weil Kohle kannst du immer brauchen. Dann können wir einfach überall... Hey, da, es ist Nacht. Hey, was läuft? Und Alles, da, was bei hat, ausser hey, da hinten Stuhl und Tisch. Da ist nicht. Und sonst noch irgendetwas. Wo mir Ja, ja komm mal nicht Sinn zurück. kommt. Hey, da hat so viel Kohle. Ja. Er hat dann einen Ausgang gefunden an der Schon Oberfläche. wieder der blöde Timer abgelaufen. Der Part ist jetzt der wieder gerade vorbei. Ja. Ja, jetzt habe ich nochmal 30 Kohle wieder. Doch. Und da hinten jetzt auch noch Kohle und da auch. Ja, super. Ja, wenn wir da die ganze Höhle machen, Mann. Dann müssen wir uns halt mal verabschieden. Ja, wir könnten dann noch ein bisschen offscreen an der Höhle machen. Aber ich würde sagen, für den Part, langt da jetzt mal. Ja. Ich würde sagen, bis zum nächsten Part. Viel Spaß beim Zocken. Und... Ja, keine Ahnung, wow. Was sag ich sonst eigentlich noch so? Ja, Happy New Year und so Zeug. Ja, bis zum nächsten Part. Peace. Ciao zusammen.